Oh, Mama. Die Chefin schimpft. Guck mal. Guck mal Spaß. Freut dich die Woche? Hallo. Gerade mal halb so groß, wie wo man Mutti dann hat. Anna, muss auch mit aufpassen. Der Anna-Bee schaut ab. Aber er benimmt sich. Er ist nicht mehr so stimmig wie früher. Ich find's ja ganz cool.